Ich finde, das Ressort Informationsmanagement ist ein sehr gutes Beispiel dafür, wie sich die Arbeit im IQWiG auch professionalisiert hat über die Jahre. Ganz am Anfang gab es ja noch kein Ressort oder Stabsbereich Informationsmanagement, sondern die Recherchen, also die systematischen Recherchen, wurden von den Wissenschaftlerinnen selbst durchgeführt. Es gab schon von Anfang an Information Specialists, die die Recherchen gemacht haben, aber die waren nicht bei allen Projekten dabei. Man hat dann relativ schnell gemerkt, dass es eine gute Idee ist, wenn also diese sogenannten Information Specialists dann auch bei jedem Projekt dabei sind. Und folgerichtig war es dann auch, dass 2011 wurde ein eigener Stabsbereich gegründet und dann 2022 ein Ressort. Vielleicht so ganz kurz zu dem methodisch, womit wir uns beschäftigen. Wir haben schon 2008 angefangen, uns Gedanken darüber zu machen, wie wir das ein bisschen transparenter, die systematische Recherchen durchführen können. Wir haben dann, meine Kollegin Elke Hausner hat das vor allen Dingen betreut, ein sogenanntes objektiviertes Vorgehen bei der Erstellung von Suchstrategien veröffentlicht und also erst natürlich Experimente durchgeführt. Und das wenden wir auch seitdem an. War so das erste große methodische Projekt, was wir durchgeführt haben. Und seitdem natürlich auch noch mehrere, die also dann auch ganz entscheidend unsere Arbeit verändern. Wir sind auch international sehr aktiv. Wir gehen auf Kongresse, Konferenzen, wo wir uns mit anderen Information Specialists austauschen. Beispielsweise HTAI ist so eine Konferenz, wo wir das machen. Wir waren schon von Anfang an in die europäischen Projekte auch mit eingebunden. UNETA heißt das eine oder UNETA 21, wo wir beispielsweise eine Guideline geschrieben haben darüber, wie so diese systematischen Recherchen laufen sollen und sind jetzt auch eingebunden natürlich in EU-HTA, was ja jetzt in den nächsten Jahren startet.